Wenn's du auf die Uhr schaust, siehst das nicht. Aber im Spiegel siehst, dass die Zeit vergeht. Und irgendwann meldet sich plötzlich einer, zuerst meinst du, das ist gar keiner, aber es ist ein sich aufblusternder Gedanken, der dir irgendwas erzählt von Schranken, wie viel der Zeit noch bleibt und dass schon einer am letzten Kapitel schreibt. Und du denkst nach über Sachen, eigentlich schon fast zum Lachen, wenn's nicht so ernst war. Doch du grinst, tat er mir auch. Aber du merkst, auch schnell ist es Galgenhumor und das kommt dir nicht bloß so vor. Dein Leben lang hast du geschaut, dass du nicht nachdenkst und solche Gedanken nachhängst. Irgendwas liegt in der Luft und sicher nicht der Geruch von Gruft. Es ist irgendwie, das Leben wird endlich. Was du nicht verstanden hast, bleibt unverständlich und das Rekognieren wird dir den Rest verwirren. Denn quasi über Nacht hat das Leben ausgelacht. Um was ist es eigentlich gegangen? Warum musst du jetzt deine Gedanken fangen? Angefangen hat's, dass du festgestellt hast, das Leben ist zwar ein Knast, aber sicher nicht wegen dir. 30 Jahre sind vergangen, dagegen und dafür. Leben manchmal zwischen Ange und Tür, aber ohne irgendein zerbrochenes Geschirr. Lang haben wir's ausgehalten miteinander. War's zu wenig Gefühl und zu viel Verstand? Das werden wir wahrscheinlich nie rauskriegen. Warum auch? Wir können nur verlieren. So bleiben wir beieinander für alle Ewigkeit, auch wenn's keiner versteht in der heutigen Zeit. Und ich glaub, es ist gut so, wie es ist. Wir beide sind uns irgendwie gewiss. Eine Stunde bereue von unseren Stunden. Nicht zusammengekehrt und trotzdem gefunden. Nie habe ich mir Gedanken gemacht, was ich möchte. Für mich war nie was gut oder schlecht, wie wir halt so zusammengekommen sind. Ja, also dann, auf die nächsten 30 Jahre und das nur besser werden als die davor.